Stell dir vor, eine Puppe, 9 Jahre alt, weiblich, riecht gut. Das steht auf einer Produktbeschreibung auf Vinted. Der Preis 28.000 €. Ich frage euch jetzt mal ganz ehrlich, was habt ihr gerade gedacht, als ihr das gehört habt? Ich garantiere euch, ihr habt nicht an eine Puppe gedacht. Seit ein paar Tagen explodiert das Internet. Millionen von Views, Tausende von Shares. Jeder zweite Influencer postet denselben Screenshot. Eine Anzeige auf Vinted. Plüschtiere oder Puppe oder auch Spielzeugauto. Und dann in der Beschreibung Angaben wie Alter, Größe, Geschlecht. Manchmal sogar hat Angst, ist gesund. Weitere Infos auf Anfrage. Und der Preis? 15.000, 20.000, ja 30.000 €. Für ein Kuscheltier? Ihr könnt euch denken, was normale Menschen daraus schlussfolgern. Und jetzt werden mir viele sagen, ey Miko, das ist debunked, das ist fake, hör auf Panik zu schüren, schieb keine Filme. Und ich sage, Moment, die Frage ist nicht, ob diese Screenshots echt sind. Warum und in welcher Welt beschreibt ein Mensch ein Kuscheltier mit Es hat Angst. oder warum steht bei einer Puppe ist Jungfrau? Wieso kostet ein Plüschtier 30.000 €? Es gibt 3 mögliche Antworten. Einstellungsfehler, Troll oder etwas, über das wir nicht reden wollen. Und genau deswegen hört das Gespräch nicht auf. Weil Kinderhandel über Online-Plattformen, mit Deckmänteln, mit Codes, mit Tarnungen, das alles ist kein Hirngespinst. Das ist dokumentierte Realität. 2020, Wayfair, ein amerikanischer Möbelhändler. Plötzlich tauchen Schränke auf. Für 10.000, 15.000 € mit Mädchennamen. Namen, die in Vermisstenanzeigen auftauchen. Die Polizei hat damals ermittelt. Ergebnis? Kein Beweis für Kinderhandel. Aber die Frage, die dieser Fall ausgelöst hat, gleichzeitig, und das ist der Teil, den ihr euch merken sollt, existiert Kinderhandel im Internet. Das Bundeskriminalamt in Deutschland zählt jährlich zwischen 200 und 300 identifizierte Minderjährige, die zu Zwangsprostitution oder anderen kriminellen Handlungen gezwungen wurden. Und das, sagen Experten selbst, Ist die Spitze des Eisbergs. weil einer von 10 Fällen erst bekannt wird. Weltweit werden laut UNICEF schätzungsweise 400.000 Kinder über Ländergrenzen gehandelt. 20% aller Menschenhandelsopfer sind Minderjährige. Das ist die Realität, in der wir leben. Nicht als Theorie, als Fakt. Und jetzt kommt der Teil, der mich wirklich beschäftigt. Weil Meta, Facebook, Instagram, WhatsApp gerade vor Gericht steht. Der Generalstaatsanwalt von New Mexico wirft den Konzernen vor, die sexuelle Ausbeutung von Kindern nicht nur geduldet, sondern aktiv ermöglicht zu haben. Über 40 US-Generalstaatsanwälte haben Klage eingereicht. Das ist kein Gerücht, das ist ein aktuell laufendes Gerichtsverfahren. Und Vinted hat sich geäußert. Sinngemäß, wir haben keinen Beweis für Kinderhandel gefunden. Die Polizei in Hessen und Konstanz sagt dasselbe. Hinweise werden geprüft, bisher nichts gefunden. Alles gut also. Ich frage nur. Ich will euch nicht sagen, was ihr glauben sollt. Ich bin kein Journalist, ich bin kein Ermittler. Aber ich bin jemand, der genau hinschaut und der sich weigert, so zu tun, als wäre alles normal. Denn egal, ob diese konkreten Vinted-Screenshots echt oder gefaked sind, die Frage, wie gut Online-Plattformen Kinder schützen, ist real. Die Antwort darauf ist erschreckend. Australien hat Ende 2025 Social Media für Kinder unter 16 verboten. Frankreich folgte Anfang 26 auch für ein Verbot für unter 15-Jährige. Warum? Weil irgendjemand endlich entschieden hat, der Schutz von Kindern ist wichtiger als Plattformumsatz. In Deutschland diskutieren wir noch. Ich weiß nicht, was hinter dieser Vinted-Anzeige steckt. Das weiß niemand so genau. Aber ich weiß, wenn eine Plüschtierbeschreibung lautet, 9 Jahre, weiblich, hat Angst. Und irgendjemand fragt, ist das vielleicht ein Kind? Dann ist die Antwort, auch wenn sie von einer Behörde kommt, wahrscheinlich nicht keine Entwarnung. Es ist eine Einladung, weiter zu fragen. Kommentiert drunter und sagt mir, was ihr darüber denkt. Natürlich schreibe ich alle Quellenangaben in die Videobeschreibung. Danke fürs Zusehen, abonniert den Kanal, passt auf euch auf, passt auf eure Liebsten auf und wir sehen uns hoffentlich demnächst wieder. Ich liebe dich.